Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Ja, ich rede wieder Schweizerdeutsch. Ich habe ja im einen Beitrag, was? Ich habe im einen Beitrag geschrieben, dass ich wieder auf Schweizerdeutsch wechsle. Und darum, ja. Ich habe mich erst gerade vorher so richtig krass in die Curly Horses verliebt. Und dann könnt ihr euch ja denken, was ich heute mache. Ich kaufe mir meine letzten Curly Horses, also die, die ich noch nicht habe. Es sind zwei Stück und es langt gerade noch so, ich habe noch 2000 Star Coins. Und ja, ich freue mich richtig, die beiden zu kaufen. Nämlich wäre das einmal der da und der Rot. Ich finde die so super gut. Ich weiß nicht, wieso. Sind das wie riesige Teddybären. Genau, die anderen Farben habe ich alle schon. Nur eben die beiden, da fehlen mir noch. Und jetzt will ich mir die kaufen, weil ich glaube sogar, dass Curlys jetzt meine Lieblingsrasse da in SSO ist. Weil sie sind so super cute. Und ich finde meine Ausrüstung und Outfit super, super cute. Ich weiß nicht, wieso, aber es ist so super herzig. Vielleicht sind ihr da anderer Meinung, aber ja. Aber jeder hat seine eigene Meinung, oder? Genau, und dann hätten wir die Schönheit. Ich weiß gar nicht, wie ich dich nenne. Ich gehe mal auf zufällig. Justice. Oh mein Gott, dann hätte ich den Justice und den Pancakes. Oh mein Gott, ich nenne das andere Ross Pancake. Und das irgendwie. Ah, da gibt es nicht wirklich etwas. Crow habe ich halt leider schon. Das würde halt auch ziemlich zu dem passen. Ich weiß aber nicht, ob man Crow oder Crow sagt. Crow Mask. Okay, ja, das mache ich. Es passt irgendwie. Für einige macht es vielleicht keinen Sinn. Aber für mich macht es mega Sinn. Du bist ein erwachsener Hengst. Obwohl, du siehst eigentlich eher aus wie eine Stute. Egal, du bist der Crow Mask. Und ja, dann würde ich sagen, ist der Crow Mask gekauft. Oh mein Gott, ich habe mir gerade das Curly gekauft. Oh, die sind so cute. Ich habe richtig Freude an denen. Sie sind es so herzig. Gut, dann gehst du mal in den Stall. Und dann, die kann ich schon. Dann fehlt mir noch der da. Das wird der Pancake. Wrath Angel. Oh, das ist auch cool. Ich muss mir das aufschreiben. Moment, ich schreibe das schnell auf. Huere cooler Name. Aber nein, du wirst der Pancake. Was gibt's jetzt? Einfach nur Pancake. Oh, am I mistaken? I thought I heard something about delicious pancakes. Die, die es wissen, die wissen es. Genau, du bist auch ein erwachsener Hengst. Und ja, dann würde ich sagen, ist der Pancake gekauft. Pancake und Crow Mask. Es ist so gut. Genau, hoi Pancake. Oh, er ist so super cute. Du gehst auch in den Stall. Und ich jetzt dann auch. Weil jetzt schauen wir uns die beiden nochmal schnell im Stall an. Und jetzt habe ich wirklich jeden einzelnen Curly und ich werde mir die nochmal kaufen, irgendwann, wenn ich genug Star Coins habe. Okay, ich sag mal nichts dazu. Und ja, dann gehe ich schnell in den Stall und dann schauen wir uns die beiden mal an. So, das wäre der Crow Mask oder Crow Mask. Richtig, richtig cute. Ich liebe Curlys. Nein, das da wäre der Crow Mask. Dann haben wir den Pancake. Er ist auch mega, mega schön. Oh, und sicher mega, mega flauschig. Jö, oh, ich geniesse es richtig. Hast du vorhin Pancake gegessen, hä? Soviel ich weiß, hast du Pancakes gerne, hä? Nein, Rösser sollten sehr wahrscheinlich keine Pancakes essen. Das tut dann sicher nicht gut. So, dann kommen ihr beide mal mit. So, dann stellt euch beide mal so irgendwie an. Was isst du da? Pancake? Da gibt es nichts zum Essen. Das ist ein Plattenboden. Pancake? Hörst du auf damit? Okay, ui. Genau, das wären die beiden gewesen. Ich habe extrem Freude. Oder dann kann ich da irgendwie zwischendrin stehen, oder kann ich es jetzt? Egal, ich mache es halt so. Genau, ich finde die beiden super, super cute. Ich liebe Curlys. Sie sind jetzt sehr wahrscheinlich meine Lieblingsrasse. Da mache ich dann auch noch wieder dazu zu meinen Top 10 Lieblingsrassen und Hassrassen. Genau. Ja, dann hoffe ich auch, dass euch das Video gefallen hat, dass ich euch ein bisschen unterhalten und so. Und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.